New York ist die großartigste Stadt der Welt. Meine Stadt. Ich war ein Junge von der Straße. Aufgewachsen bin ich in der Gosse. Und ich kam bis ganz nach oben. Nach dieser Aktion hat Carlo Gambino das erste Mal seit 1957 ein neues Mitglied in der Familie aufgenommen. Und plötzlich war ich ein gemachter Mann. Dad, ich werde mir vielleicht mal ein Jahr freinehmen. Willst du etwa mit mir abhängen? Ist dir klar, was du dieser Familie ansonsten? Hör mir zu, dann werde ich etwas erschaffen, was niemand zerstören kann. Salute. Salute. Paul Castellano war wie ein verdammter Fisch in der Wüste. Ein Fisch auf dem Trocknen. Ich habe Paul nie respektiert. Wenn du den Boss der Bosse tötest, dann wird sich ihr die Hölle auftun. Es gibt keine Wahl. Die anderen Familien werden dir mit Sicherheit den Rücken stärken. Aber nur, wenn du die Unterstützung aller fünf Bezirke hast. Queens, Brooklyn, Manhattan, Staten Island, die Bronx. Wir brauchen einen geordneten Führungswechsel. Ich nominiere John Gotti. Auf den neuen Boss. Auf John Gotti. So kann jeder sehen, dass ich der Mittelpunkt bin. Ich bin so stolz auf dich. Du wirst jetzt deine eigene Crew übernehmen. Mr. Gotti, sind Sie das Oberhaupt der Gambino-Familie? Ich bin das Oberhaupt meiner Familie. Wir sind in ihrem anderen Lebensunterhalt verdient. Er versorgt uns. John kriegt zu viel Presse. Das darf nicht ungesünd bleiben. Das war für dich bestimmt. Wir haben noch nie so im Scheinwafferlicht gestanden wie jetzt. Was hast du auf den Aufnahmen gesagt? Ich habe einen Haufen Sachen gesagt, durch die ein Haufen Leute einen Haufen Ärger kriegen könnte. Ein Wort und ich gehe für dich durchs Feuer. Du hast mir versprochen, dass du ihn nicht mit in diese Welt reinziehst. In welche Welt? Das Leben, das wir führen, ist wundervoll. Solange man nicht erwischt wird. Wilfred Johnson hat als Informant für das FBI gearbeitet. Lüge! Ruhe! Gotti! Kämpfe, bis du nicht mehr kämpfen kannst. Geh nie auf nur einen Schritt zurück. Nein! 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 Wir kämpfen gemeinsam und wir fallen gemeinsam. Das ist unser Leben. cuando Ihnen so etwas für Viere, kein Yearsим. Sunny, describechi, Das ist unser Leben. Dies ist unser Leben!